Bonjour zusammen. Heute schlage ich Ihnen vor, eine Frau zu treffen. Sie ist Fotografin und Sie werden sehen, sie hat in ihrem Leben, sei es beruflich oder privat, ein Abenteuer gemacht. Momentan zum Beispiel schafft sie mit einer Kunstmalerin am Bösch über Bären. Bären habe ich sehr oft gesehen. Ich bin 4 oder 5 Mal im Spitzberg gesehen für Weissbär, Polarbär. Die sind sehr, sehr gefährlich, viel gefährlicher als der grüne Bär oder der Grizzly. Der Grizzly da kann man viel näher gehen, aber der Polarbär müssen wir immer auf dem Schiff sein, weil sie viel zu gefährlich sind. Angst empfindet sie keine, weil sie nicht allein ist und weil sie die Vorschriften der Begleiter respektiert, über was man machen darf und nicht in der Nähe von so Bären. Ihre Freundin, die Kunstmalerin, tut selber auch fotografieren, malt aber auch manchmal nach dem Foto von der Sabine. Les photos de Sabine, c'est comme si je les avais fait moi-même. Je suis tellement en osmose avec ce qu'elle ressent vis-à-vis des animaux et la manière dont elle les cadre, dont elle les prend, le mouvement, que quand elle arrive de voyage, je farfouille dans ses bagages et je m'approprie ses photos. Julie, je t'ai ramené quelques images là. Si tu veux faire un croquis ou les peindre ou s'il y a quelque chose qui t'inspire, là elles sont en noir et blanc, je les ai aussi en couleur. Für Sabine kann Schönheit überall sein, wir müssen nur sehen und wissen sie aufzufassen. Es ist genauso exceptionell, wenn man Käfer sieht im Garten als Bär im Spitzberg. Die Natur ist überall schön. Maintenant, on va éclaircir un peu les noirs qui sont, mais pas trop attention. In ihrem Leben hat Sabine Trenz mehrere wichtige Begegnungen gemacht. Dazu gehört der berühmte Fotograf František Svardon, wie der Jahrzehnte im Elsass lebt und auch viele Fotos von der Natur sowie die Nachtlichter macht. Er gehört zu den Menschen, die sie sofort encouragiert haben, ihre Fotos wieder zu machen. Je pense d'abord c'était sympathie. Ensuite j'ai vu la façon comme elle traite des images, enfin des sujets, et qui est investie dans la nature, dans les photos nature, qui sensibilisent les gens. Je suis assez touché parce que je pense qu'aujourd'hui il faut avoir cette sensibilité pour enfin un peu protéger la nature et notre planète. Donc cette sympathie, elle s'est projetée en amitié. Et donc évidemment après les amis, ils s'aident entre eux. Donc c'est ça ce qui est le cas maintenant. In ihrem Buch «Zigzag», in welchem sie ihr Leben erzählt, sieht man sie als Kind mit dem Albert Schweitzer. Ihre Papa war Doktor mit dem in Lambaréné. Vor kurzem hat sie sogar viele Briefe vom berühmten Elsässer an ihren Papa gefunden. Andere grosse Abenteuer ihre Kinder, wie sie in Bolivien aufgenommen hat, mit 5 und 8 Wochen. Heute sind sie ungefähr 30 Jahre alt. Ganz entscheidend war auch ihr Treffen mit dem Filmemacher Pierre Mann. Ohne Pierre wäre ich nicht da und hätte ich kein Foto machen. Wieso? Weil ist der erste gesehen, der gesagt hat, dass ich Foto machen soll und dass ich mich bessern soll. Und er hat mir ein gutes Apparat geschenkt. Ich will noch die anderen zwei Kameras nehmen wir noch mit, gell? Ja, natürlich. Seither machen sie Filme und Fotos und Konferenzen in aller Welt. Hier ist das ihr Material für bald zwischen Russland und Alaska ein ganz seltener Schwarzbär zu sehen. Das werden wir uns auch gut vorrichten. Nämlich, wir sind viel im Wasser. Wir müssen im Wasserstrom durchlaufen, mit der Kamera, mit dem Trépied. Und das natürlich muss gut vorgerichtet werden. Es ist ein ganz spezielles Leben und ich habe ein wunderbares Leben. Kommen sind wir zurück, machen wir schon die Sachen fertig, für wieder fortzufahren. Jedes Mal in eine andere Richtung, jedes Mal für ein neues Abenteuer. Und ich freue mich immer viel. Ja. Das Beste davon kommt nächstes Jahr raus und im November stellt sie im Europapalast aus.